Meter sind wir noch vor. So, jetzt stellt er die Teile auf, oder? Ja, gell, das könnte dann sie wieder. Lass doch mal, wenn du Schrubben wieder anfangen, schau nicht. Ja. Ladies and gentlemen, please keep your seatbelt fastened until the respective cabin sign has been turned off. Once again, we regret the delay caused. Nevertheless, we hope that you have enjoyed the stay on board, and we say goodbye now and wish you a very nice weekend. Mesdames et messieurs, nous vous prions de rester attachés jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil d'extinction du panneau lumineux. Nous vous prions de nous excuser une nouvelle fois pour les retards occasionnés. À présent, nous prenons congé de vous et espérons. So, jetzt stellt er die Teile auf, oder? Ja, gell, das könnte dann sie wieder. Lass doch mal, wenn du Schrubben wieder anfangen, schau nicht. Ja.